Pui, das ist aber schon ganz viel Wir haben auf euch gewartet, Bogenschützen! Wir haben auf euch gewartet, Bogenschützen! Was soll ihr tun? Ich trage das rote Auge! Äh, ja... Ist doch zum Glück überhaupt nicht übertrieben oder so Nö, nö Gut, die haben natürlich alle jetzt nicht den Erfahrungsrang der anderen Einheiten, aber... Mein Gott Macht euch kampfbereit! Gut, das kriegen wir eigentlich ganz kurz hin Äh, ich verstecke sie vielleicht mal Komm schon! Angriff! Natürlich haben wir noch nicht alle die Feuerpfeile, wäre ja auch zu schön Und dann wenn wir... Oh, das kriegen wir hin Denke ich mal Eigentlich wäre es toll wenn man die nicht töten würde, aber... So viele vor allem! Ich muss endlich mal die Gebäude hier dezidieren Sonst hört das nie auf Wenn wir noch 50 Das ist auch spannend Dann grillen wir die heute noch Wofür muss ich da noch erschlagen? Das steht hier nirgends Das finde ich überhaupt nicht informativ Oder gut gemacht oder so Ich habe auch irgendwo Bäume, die ich töten kann Ja, hier Wie viele 50 sein können das ist? Macht euch bereit Erobert die restlichen Lager Um den Triumph zu besiegeln Naja, diese Armee Das bisschen Das noch übrig ist Pfeile bereit machen Bleibt wachsam Ich trage das rote Auge Wir haben auf euch gewartet, Bogenschützen Wir haben auf euch gewartet, Bogenschützen Ich brauche doch nie im Leben so viele Rekrutierungsgebäude Das ist doch Bullshit Klar kann man damit auf Masse setzen Aber ohne Rohstoffe Ich, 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 halt Zwei reichen hier doch Ist doch mehr als genug Trommler-Drolle wäre noch ganz toll auch, glaube ich Habe ich eh was gehört von Oh, große Armee Macht euch kampfbereit Spannt eure Bögen Macht euch bereit Ich trage das rote Auge Seid wachsam Okay, das war es dann für die erste Dann suchen wir mal das nächste Lager Oh Macht sie tot Oh, die töten halt sogar noch, wenn sie umfallen Sondern das waren die, die drinnen gesessen haben Genau Ich trage das rote Auge Dachte gerade schon, das wären die, die, die jetzt noch von mir erschlagen Das wäre extrem fies gewesen für die damalige Zeit Aber das gab es ja zum Glück nicht Dann lassen wir uns sehen, was hier alles ist Oh Gott Ich trage das rote Auge Ich trage das rote Auge Ich trage das rote Auge Hm Muss ich euch zerstören oder unterwerft ihr euch? Läuft doch Äh, Industrie Ja, anscheinend gab es ja nicht genug zu erschlagen Eigentlich, schade Sucht den Feind Aufwachen, meine Krieger Soll ich hier oben eigentlich stehen? Ach, hier werden noch mehr Truppen stehen Ist ja mal nice Kommen denn die hier? Wo auch immer die herkommen Ich bin sehr dankbar dafür und sag Amen Äh, ja, gut So viele waren das, wie gesagt, nicht zu töten Das heißt, das mussten wir mit Gewalt holen Eigentlich schade drum Ja, wir schwören Sauron, treu zu dienen Spannt eure Böden Schickt ihnen einen Pfeilhagel Wer ist da draußen? Bodenschützen Bleibt wachsam zum glück wird die armee ist nicht irgendwie so lächerlich groß oder so dass man die bald nicht mehr einsehen kann hier ist das letzte lager gut dann hauen wir das letzte lager auch noch weg großes kriegselefantenpanzerteilingen viele große elefantenpanzerteilingen so relativ schnell um feuerpfeiler sind bei sowas immer sehr effizient ein reines ortefantenkampner super olifanten wird sehr wichtig dieses mal wirklich keine absicht waffeln eine neue macht regt sich der sieg ist nah und diese tage an kämpfen wir für sauren gewonnen ist doch auch mal nicht schlechter mal schauen dass wir das alles jetzt abkassieren die armee des dunklen herrschers ein olifant handel weiß wie eine rote woge brandet sie über das land ist nicht mehr und bald wird die woge auch gondor verschlingen der weg nach mordor muss gesichert werden süditalien bildet die grenze zwischen gondor und dem land der harra drin ich denke mal das kriegen wir hin oder alle in gefahr macht euch bereit feuer frei schießt schießt jetzt ja aufstehen ihr hunde wir haben messerarbeit zu tun bogen schützen worauf wartet ihr noch feile bereit machen feile bereit machen spannt eure bürgen wie viele truppen kriege ich denn bitte schön feile bereit machen bogen schützen das ist mal eine dicke armee ach du grüner ach jetzt habe ich auch wieder schmelzöfen ok die mir auch die upgrades verbilligen die was bogen schützen äh die was was treibe ich durch den wald um ihre decken zu zerstören ach komm mal mit dem blinken auf ich nehm's ja schon so hier leben